Ja, und dann auch noch das da. Oh Mann, zum Glück bin ich im kreativen Modus. Und ja, mit dem Stöhner will ich euch willkommen heißen. Coop, don't ask, but party. Yeah, party get up. Und genau da ist der scheiß Lever, Mann. Ja, ist fast schon logisch gewesen, habe ich nicht gesehen. Und ich glaube, es ist zu Ende, ja. Ja, aber jetzt schauen wir noch, ob es wirklich zu Ende ist. Gehe ich nochmal normal wieder zurück. Haben wir alles mitgenommen. Sieht so aus. Sieht schon aus. Und ja, das werde ich auch noch schaffen. Weil jetzt Map fertig ist, ist ein bisschen scheiße, dann nehme ich zu wenig lang auf. Und das will ich ja nicht, dass es nur kurz ist, und das habe ich nicht geschafft. Ja, Gelb bringt mir Unglück. Leider so. Alter, das ist wieder der schwere Sprung. Der ist sack schwer, Mann. Egal, egal. Wir haben es geschafft. Oh yeah. Und wir gehen wieder auf. Sehr schön. Ja, cool. Schaffen wir es auch noch. Hoffe ich es einmal. Und ja, man hört halt immer meine Tasten. Ist ein bisschen scheiße, aber ich streng mich so an den Let's Plays halt für euch halt. Nein. Weil einfach so spezielle Tastatur ist, wo man alles hört. Also so eine leichte. Und dann ja, kann ich halt nicht machen. Also ein Pro bin ich auch nicht, um den Ton rausschneiden, keine Ahnung so über Sachen. Aber andere Sachen, heine schaffen wir jetzt den scheiß Ecksprung nicht. Uah. Gute Nacht, meine Güte. Einmal! Vielleicht so geht. Nein, ja, geschafft. Wir sind draufgekommen. Und ja, es ist recht bunt da und ich glaube, es ist der falsche. Nein, ist schon richtig. Jetzt habe ich gedacht, wir wären höher da oben eigentlich. Aber ist ja schon gut. Hey, mal Flug, Mann. Und ja, vielleicht habe ich schon gesagt, jetzt habe ich den Millionaires Mod installiert. Mann, ey, die scheiß Eckensprünge. Ja. Das gibt's wirklich selten, und wenn ich sie mal treffe, man, flippe echt aus. Heilige, ich glaube, es geht noch ein bisschen länger, als ich gedacht hätte. Aha. Aber so, jetzt weiß ich es. Ah, nein, nicht ausschalten. Ah, ich könnte mal auf Checkpoint gehen. Aber egal, Mann, egal. Juhu. Dann sehen wir mich auch ein bisschen failen noch, haha. Sehen wir sehr gerne und kratzen euch ab mega mehr, man, weil es nicht kann. Würde ich mich auch, wenn ich einen anderen würde sehen, der es nie schaffen würde. Und ja, jetzt bin ich gerade zwei runtergefallen, das habe ich auch gesehen. Und langsam regt es mich auf, Mann. Oh. Wow, wieso komme ich immer da dran? Hey! Mann, wieso schaffe ich das nicht mehr? Ja, jetzt bin ich drauf gewesen. Ja, bin drauf gewesen. Einigermaßen. Einigermaßen. So, da bin ich wieder. Ja, es ist ein Anruf für mich gekommen. Also ein wichtiger Anruf wirklich. Über meinen Sommerjob habe ich mich bewerben. Egal, es ist egal wo. Und dort habe ich mich beworben und dann hat er mir also gescheit gegeben, dass sie mich nicht genommen haben. Aber ja, dass ich mich nächstes wieder kann bewerben, ja. Geht's weiter, ja. Und ja, bin ich traurig. Eben ja, ich bin halt noch nicht am Schaffen. Gehört dann, glaube ich, an meine Stimme, bin noch nicht ganz, ganz alt. Und ja, ich bin 14 Jahre alt. Ein paar haben es vielleicht gedacht oder sogar jünger, dass ich bin. Nein, ich bin 14. Und im Februar habe ich Geburtstag. Und jetzt natürlich habe ich der ba Alter, bin ich blöd. Und ja, congratulations. You've made it to the end of version 101. 101, egal, stimmt nicht. Please pass your score in MC forums. If you like the map, feel free to donate. Map by Bodil 40, youtube.com, ja, das ist der Ding, Kanal von dem. Want to check out of V122? There is a sneak peek over there. Sneak peek. You will need this to check out with 1.2 version. Und ich glaube, das wäre es halt für 1.1, aber wir schauen jetzt noch kurz, was da bei 1.2 ist. Nehmen wir das mit, lassen wir das an, aber im Inventar. Und muss ich runterkumpen? Ja, ich muss runterkumpen. Oder ja, vielleicht schaffen wir sogar herfliegen. Haha, ja, schaffen wir. Ja, come here only after completing the whole map. Da müssen wir auf der Ufer cheaten. Nicht cheaten, sondern. Alter Mann. Sterben wir da nicht? Also ich sowieso nicht, aber andere. Of course, that there will be a secret in here. Oh, die habe ich weg da. Und das kann es jetzt schon gewesen sein. Ich weiß nicht, ich schaue noch kurz um. Aber irgendwie sieht es fast so aus. Ja? Und ja, das wär's gewesen, ja. Ja, das ist also meine erste Web, die ich aufnehme. Und wirklich, es hat mir richtig Spaß gemacht, zum euch da ein Let's Play bieten über so geile Map, muss man auch sagen. Und ich hoffe, es hat auch euch auch Spaß gemacht. Die nächste Map komme ich jetzt dann und da haben wir eine Kiste gefunden. Aha, okay, brauchen wir eh nicht mehr. Und die nächste Map, also Let's Play Adventure Map, kommt wieder morgen. Ich suche mir eine gute Map raus. Vielleicht kommt es später, wenn ich keine finde, eine gute Map. Aber es gibt so viele gute Maps. Und ja, dann bis zum nächsten Mal von dem schönen Podest. Ist jetzt ein bisschen ein kleineres Video gewesen, habe ich ja gewusst. Aber ja, das wär's gewesen für die Map. Und es geht weiter mit einer anderen Map, wo ich nicht weiss, was für eine Map. Und dann bis zum nächsten Mal, endlich lasse ich auch gehen. Eben ja, schöne Leute. Was mache ich da? Nein, natürlich nicht. Ja, doch, habe ich schon. Doch, jetzt wirklich. Schöne Leute. Schöne Leute, schöne Leute. Nein, irgendwie bitte noch nicht Abschied nehmen. Wenn ich noch die coolen Kraken will töten. Tintenfisch. Tintenfisch. Nein, nein. Heißen Tintenfisch. Und dann ist sie gekillt. Aber wenn wir den nicht mehr haben, ich hasse sie. Nein. Nicht unbedingt, hat noch keinen in echt getroffen. Und ich glaube, mit einem neuen Kollegen von mir sage ich Tschüss.